Schnarcher TV. Ja, auch noch eine interessante Frage. Schlafapnoe beeinträchtigt das Gedächtnis. Wenn man jahrelang nicht therapiert wurde, dann ist ganz klar, dass das Gedächtnis im Alter dann beeinträchtigt, weil ja da Gehirnzellen abgestorben sind. Deswegen ist es sehr wichtig, so früh wie möglich sich therapieren zu lassen. Ja, wobei es ja immer wieder gesagt wird, je mehr das Gehirn trainiert wird, so mehr generiert sich das auch wieder. Das heißt, wenn ich aufgrund von jahrelanger Nicht-Therapie einige Gehirnzellen verloren habe, kann ich das jetzt durch erneute Aktivitäten in vielen Bereichen. Ich kann Kreuzworträtsel lösen, ich kann mir Aufgaben stellen oder kann vor allen Dingen viel mit Menschen in Kontakt kommen und gewisse Aufgaben erfüllen. Da generiert sich das Gehirn wieder und die Nervenzellen im Gehirn sind die einzigen Zellen, die sich bis ins hohe Alter immer wieder erneuern. Ja, und deswegen machen wir auch diese Sendung und dieses ganze Drum und Dran, damit wir uns generieren wieder. Genau. Bis ins hohe Alter. Aktiv bleiben. Später als Greis sitzen wir hier noch. Immer aktiv sein. Nach Schlaflabor, Bindung an ein bestimmtes Produkt. Derjenige meinte damit, ob ich an einer bestimmten Firma gebunden bin, wenn ich im Schlaflabor ein Therapiegerät verordnet bekomme. Also das heißt, Firma XY wird mir verordnet, aber ich habe im Internet recherchiert und bin der Meinung, auf so einer Veranstaltung bei uns gefiel mir Firma A besser, kann ich dann dem Arzt sagen, ich möchte Firma A haben. Habe ich die freie Wahl. Generell hat man schon die freie Wahl, aber wenn der Arzt mit dem Gerät und für meine zu erwartende Therapien eben gute Erfahrungen gemacht hat, dann sollte ich mich dem nicht verschließen und das wenigstens erstmal probieren. Sie können jederzeit, wenn Sie Probleme haben oder wenn es nicht so funktioniert, wie Sie oder der Arzt sich das vorstellt, können Sie jederzeit sich ein anderes Gerät geben lassen. Schnarcher TV.